Curly? Wollen wir uns zum Abschluss noch Curly Video angucken? Okay, wir gehen zum Abschluss nochmal rein bei Curly. Hier ist das Schätzchen. Mad World 2020. Wir gehen rein. Er springt einfach mit seiner fucking Maske ins Wasser. Das könnte ich sein. Ja, es tut auch einfach schon wieder gut. Es tut einfach schon wieder gut, ein Motorrad zu sehen, den Wheelie, Sonnenuntergang. Das tut meiner Seele gut. Wisst ihr, wie ich meine? Musik gefällt mir bis jetzt auch sehr gut. Einfach wie ein Pony galoppiert gerade. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Musik Musik fühle ich gerade nicht so. Da hat mir der erste Track besser gefallen. Musik fühle ich gerade irgendwie nicht so. Musik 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 Bro. Das hab ich auch noch nie verstanden. Warum ziehst du so einen Helm an? Verstehst dich. Untertitelung. BR 2018 Nochmal. Das war knapp, das war sehr knapp. Ja, aber sick, Digga. Wer fühlt's auch grad schon wieder? Ich muss wirklich unbedingt nochmal nach Frankreich chatten. Mein Plan ist so. Ich habe derzeit noch ein, zwei Sachen zu erledigen. Hier in Deutschland. Und wenn ich das schaff, ich denk mal, ich schaff's bis Ende der Woche. Müsste ich's hinkriegen. Wenn ich das durch hab, dann bin ich weg. Dann nach Frankreich. Also wenn's überhaupt noch geht, wegen Corona und so. Dann Transporter. Frankreich, ich geb ihm zwei Wochen, Digga. Dann dreh ich da am Stück zwei Wochen Videos. Nicht solche Videos. Eher in die Richtung Frauen begutachten und ansprechen. Aber wär nice, Digga. Würde ich fühlen. Also die Musik, Bruder. Curly, wenn du das siehst, nimmst du mir nicht böse, Bro. Nee. Nee. Die Musik fühl ich gar nicht. Ist nicht meins. Wer kennt's nicht? Im Regen erst mal ein paar Wheelies ziehen. Jetzt gib mir ein gutes Lied, Curly. Gib mir einen guten Track. Schallah. Hey, Digga, wie nice die Straßen da einfach sind, Bro. Richtiger zwei Meter, Mann. Dieser Typ, Digga. Curly ist riesig. Wir leben in a mad, mad world. Wir leben in a mad, mad world. Freisebüro-Playlist angelehnt. Ja, die Musik war nicht so ganz meins in dem Video, leider. Wir leben in a mad, mad world. Hush, little baby, now don't you cry. We'll cover up the lies with alibis. Big pile so high. Turning facts and regrets to denial. Erase all my traces amongst the world. Sip my lips shut, cause I prefer. The key away. I'm gonna take it to the grave now. Six feet under, wanna go down. Wir leben in a mad, mad world. Okay, Freunde. War ein schönes Video. Ich hab's genossen, auch wenn die Musik mir nicht so gefallen hat.